Ohne dich zu analysieren, weiß ich, du Pfeife bist Wack VPT, JWP und dein Style gleich wie 2006 Geh mal weg und lass die Comedy-Show Damals Halbfinale, bist du jetzt ein Promi? Oder so muss ich jetzt sie sagen, du Wacker-Bastard Willkommen voll strange, aus der Chefetage gesteppt Du schmettert deine Fresse mal auf das Rappenpflaster Und weil deine Technik abfuckt, zückst du die Wildcard Weil du zu schlecht bist und es anders hier auch nicht rein schaffst